Ja, das ist immer flott, wenn die gegründete Entreprise gut lebt und Suen rabbringt. Wenn ihn dabei aber auch noch die Sozialökonomie unterstützt, dann ist das umso besser. 1, 2, 3, go unterstützen die Leute bei ihren Ideen mit Berodungen an Experten. Während den letzten Jahren haben sich 10 Ideen herauskristallisiert. Und Tanja Diaga stellt euch 2 Projekte mal mit Genefie. Ausrangiert Computeren, Ekran und Laptopen, die normalerweise im Schrottgiffe landen, kriegen zu Agents mit Leben geschenkt, kreieren Arbeitsplätze und gehen dann zu ganz sozialen Preisen weitergehen. Die Idee vom Projekt wäre, den Computer für EU für 50 € zu verlohnen. Verbo mir für Puppelscher stricken, dann ist das Geschäftsidee hat Mami et moi. Und noch hier ist die soziale Gedankenbasis-Idee gewirrscht, weil Bomien sich so nach ein paar Sous zu ihrer Pension dabei verdienen können. Faire tricoter avec amour et avec passion des choses à offrir à des bébés et à des enfants. Comme ça, donc, on peut rémunérer les personnes âgées pour ce qu'ils font. Das sind 2 von am ganzen 10 Projekten, die beim Konkurs von 1, 2, 3 Go Sozial mitmachen, auf Leitchance haben für Ende November den nächsten Preis zu gewinnen. Sozialer solidarwirtschaftliche Projekte gehen seit 2011 hier im Land besonders gefordert. Zusammen mit dem Wirtschaftsministerium und der Chambre de Commerce unterstützt 1, 2, 3 Go Social alle Ideen, die irgendwie dem sozialen Gedanken denkt. Chaque année, nous faisons un appel à projet donc qui va du 1er décembre à fin avril. Et pendant cette période, donc, les porteurs de projets peuvent déposer leurs projets sur notre site. Et donc, nous évaluons leurs projets en fonction de la qualité des idées, de leur implication sociale évidemment, de la faisabilité économique également du projet. Et nous décidons si, oui ou non, nous allons les accompagner dans leur création d'entreprise. Freeflex ist von den Projekten, die das Jahr für den Konkurs zurückbehalten haben. Das Siegel von Ash hat die Idee, für alle Computer von Firmen oder Privatleute zu sammeln, aber es möglich als nächstes zu reparieren, für das dann auch Leute weiter zu verlohnen. Es sind viele Leute, die wenig Moyen oder die sensibel sind auf die Rekuperation von Material. Und wir wollen ihnen mit dem Projekt beweisen, dass auch ein Computer ein zweites Leben kreieren kann. Bei Computern, die mehr alt wie 5 oder 6 Jahre sind, geht es natürlich schon schwierig. Weil viele Firmen automatisch nur 3 Jahre sämtliche Computer ersetzen, ob sie noch gehen oder nicht, ist gerade da der ideale Fall für Freeflex. So haben sie genug Ersatzstecker für also pur allen einen neuen zu machen. Der nächste Schritt ist aber immer derselbe. Für dich wird ganz Memoir gelöscht, sodass vom vierten Besitzer sicher keine Données mehr Harddisk sind. Und dann gibt es die ganze Phase von Tester, wo Programme installiert gehen. Und oft nicht freie Programme, freie gratis Open Source Programme. Dann haben wir noch ein Projekt, das Sensibilisation von den freien und gratis Programmen. Die installieren wir drauf. Und da können die Leute ganz Computer benutzen, weder Internet oder auf einem Logiciel de Bureautik, Briefe schreiben etc. Das ist ja eine immens gute Sache, wenn ich für 50 € die Jahr einen komplett installierten Computer lohnen kann. Aber wenn dann nicht mehr sollte gehen, kriegt ihr nach Uni-freien anderen zur Verfügung gestellt. Außerdem schonen so recyclierte Computer natürlich auch die Umwelt. Eine weitere gute Sache Projekt Freeflex ist das Schaffen von Arbeitsplätzen. Bei euch arbeiten Leute, die am Chômage sind, schon eine längere Zeit, und da lernen sie dann eine Arbeit. Und das ist im Fall, dass dann da von Informatiker, ich arbeite 7 Leute, aber von diesen 7 Leuten sind noch 4 Apprentis. Die machen während 3 Jahren Apprentissage an der Informatik. Da sind 2 Encadrants, 2 Responsablen, die sind dafür, die Leute zu encadrieren und die Leute zu formieren. Neben dem Verlohnen von den Computern kann auch außerdem egal wen aus dem ganzen Land auch ein Computerkurse kreieren. Wir sind noch in einer Testphase, für die Testphase gut zu machen, brauchen wir dann Computer. Und dafür wären wir froh, wenn wir Computer kreieren von Firmen und Institutionen, die wirklich ihre Partner renouvellieren. Vom Technischen bei der Manuelt. Mami et moi, ein Projekt von 2 jungen Damen, die die Pension von älteren Damen wollen aufbessern, an dem sie sich streckenlos sind. So kann jeder Verein, der gerne strickt, sich ein paar Sous dabei verdienen. Pourquoi donc ne pas mettre en valeur des compétences que souvent ces personnes âgées ont pour des travaux manuels, comme la couture et les tricots par exemple. Et en plus, pour la personne qui reçoit les cadeaux, il a toute une histoire derrière. Christina Pico und ihre Partnerin wollten ein Projekt kreieren, das über lange Zeit viele Leute helfen kann. Vorausgesetzt natürlich, sie können stricken. Die Folge wird geliefert. Der Design, den aus den 40er, 50er oder 60er Jahren stammt, auch an nicht gedreht angefangen mit Stricken, wenn eine Bestellung geht. Dafür dauert die Lieferung dann noch ein Zeitchen. C'est ça aussi qui nous intéresse, parce que c'est un peu le contraire de ce qui se passe sur les e-commerce sur Internet, qu'on passe la carte bleue et on ne s'est même pas aperçu, on a acheté quelque chose. Mais là, vraiment, alors il y a tout le temps de l'attente parce qu'il y a quelqu'un derrière qui vraiment se met en route et fait et tricote à fur et à mesure.
Während der ganzen Zeit, wo die Projekte laufen, kriegen Patron die Unterstützung von 1-2-3 Go Social. Lorsque un projet est accepté au sein du parcours, nous mettons les porteurs de projets en contact direct avec un ou plusieurs experts ou entrepreneurs qui font partie du réseau 1-2-3 Go Social. Et ces partenaires, ces experts vont accompagner pendant plusieurs mois les porteurs de projets dans l'élaboration de leur plan d'affaires social. An 2 Wochen fängt der Verkauf über Internet an. Natürlich in der Hoffnung, dass viele Bestellungen auf ihre Christen herkommen. Mais dafür brauchen ja wahrscheinlich viele Leute, die stricken können, oder? Ah ben c'est très bien que vous me demandez ça parce qu'on a quelques mamies, mais on cherche toujours. Qui est un peu passionné du tricot. Ob Freeflex mit ihren recycelten Computern oder Mami et moi mit Strickgeschirr. Den 28. November steht fest, wem seine Idee am meisten überzeugen konnte. Also mal gut Ideen der toten dat muss so soen. Lo könnt de Journal an halbe 8 an wann der locht an Zeit huet, also wie so dann de Journal wann der dann an Zeit huet, dat se mir als Murum die mé Zeit hem zu go. Sche no nachschau.